Was für Schüler da, ja, das stimmt. Du siehst aber heute scheisse aus. Und da, es wird vielleicht wieder ein Gast geben, der Schmidt. Kommt sie da wieder mal go mitreden. Hat gesagt, wieder mal Bock drauf. Hat er nicht gesagt, nein, aber egal. Und dann sind wir wieder zweit und dann haben wir auch wieder mehr zum Schwafeln. Weil jetzt habe ich echt ein bisschen Themaproblem. Nehmen wir jetzt gerade 20 Minuten schon auf und ja. Es kann nicht viel reden. Nicht viel und bin jetzt gerade ein bisschen kaputt. Es ist noch früh am Morgen, nein, es ist 12 Uhr, aber schon gut. Nachher gehen wir wieder auf meinen schönen Server. Also nicht auf meinen, aber wir haben da zusammen wieder in der Server und dann geht es wieder schön ab. Macht immer Fun, so mit Kollegen auf einem Server sein. Allein macht Minecraft das nie so Fun, ich finde es einfach so. Und von dem her ist es wirklich egal, wenn ein Kollege, wo hast, zockt, ich, leider habe ich noch einen Kollegen. Immerhin einen, sagen wir es mal so, aber gleich wäre es geil, wenn ich mehr Kollegen hätte, die zocken. Zocken da hast du kein Redstone, nichts. Ich will jetzt einfach noch kurz Redstone holen. Weil ich wieder finden. Redstone finden. Boah, die Eisenspitzhacke ist fast schon wieder kaputt, das ist ja nicht normal. Schlimm, das geht aus Gold Nuggets irgendwie, ja. Und ja, es hat genug von dem. Scheiße, Mann. Aber vielleicht kann man theoretisch auch Redstone kurz irgendwie craften. Warte schnell, ich schau kurz Redstone. Da. Oh nein, nicht so. Nein, kann man nicht. Nein, man kann nur. Geil. Das könnte man theoretisch. Aber das haben wir nicht. Was ist das? Na, okay, haben wir nicht diese. Dann müssen wir halt suchen. Ist ja nicht so schlimm. Da rauf gehe ich noch kurz. Und ich bin voll bemerkt. Da oben ist, glaub ich, noch eine Höhle gewesen, so wie ich gesehen habe. Oder wo ist sie gewesen? Boah, ist immer noch voll, Mann. Ja, voll irgend so da. Ja, voll da hinten. Ja, voll, wir verirren uns da nicht. Haben wir mal kurz einen Waypoint, wir haben noch so wenig haben wir noch. So wenig, genau. Was ist das wieder? Ja, das kann man natürlich nicht mit der normalen Spitzhacke, sondern wieder mit einer Eisen. Ist ja logisch. Da jetzt wieder schön. Ich weiß immer noch nicht, was es ist. Aber es kommt mir die Zeit dann schon. Ja, das kommt schon. Und die Zeit geht so schnell vorbei. Wir dürfen noch länger aufnehmen, aber zu lang kann ich dann auch wieder nicht. Dann wird's dann wieder scheiße. Wird's wieder scheiße. Ja, es ist so. Was ist das da? Ja, kann man natürlich auch nicht. Weil 10 XP ist schon, ey, boah, man farmt schon recht viel XP, das muss man sagen. Da muss man zugeben. Dazugeben, nein, Spaß. Und ja, eben, in der Sommerferien habe ich viel geplant. Nein, nicht unbedingt. Party machen, mit Kollegen chillen. Das ist meine Planung. Und auch natürlich mit Family gehen wir noch auf Frankreich und mit noch ein paar gehen wir auf ein Hausboot und ich freue mich jetzt schon, man, boah, wird so geil. Das wird auf der Hit. Da bin ich mir sehr. Da bin ich mir sicher. Nein, es wird sehr funny. Oh, das ist Redstone. Nice. Meine Fresse. Ich glaub, da sind wir noch 4 Folgen dran, Mann. 4 Folgen bin ich fast sehr. Schlimm, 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 schlimm. Alter, hey, kein End. Irgendwie ist es witzig, irgendwie ist es reizt. Oh toll, nochmal eine Höhle, wer jetzt denkt. Scheiße, Mann. Ist ja echt nicht mehr normal. What the hell, man. Ja. Scheiße, weil ich schon lange nicht mehr. Ja, wir haben viel zum neu Entdecken, bin ich mir sehr. Sage ich immer, ich weiß, aber es ist so, finde ich. Und was tun wir weg? Das ist eine gute Frage. Ja, mal, tun wir das weg. Redstone bin eigentlich da, grösster Teil. Und ich merke einfach, Redstone ist da verdammt selten, man. Alles andere hat im Maße in Überfluss, aber nein, Redstone natürlich nicht. Das ist typisch. Das, was man braucht, hat es nicht. Das, was man nicht braucht am Anfang, hat es dann. So ist es. So ist es. Komm, Eisen kann man auch mitnehmen. Haben wir ein bisschen Eisen. Wäre auch nicht schlecht. Und nein, ich habe etwas Geiles vor. Ich werde es dann oben erklären. Und ja, ich bereue es jetzt schon, um das Video hochladen. Weil ich habe jetzt nicht die besten Programme zum Aufnehmen. Ja genau, ich habe letztes Mal gefragt, wie wir mit dem Bandicam finden. Und ja, etwas zum drauf ausspielen. Eben, eine Internetseite habe ich dann nicht mehr, das wissen ihr, glaube auch, habe ich nicht mehr ohne drin. Und wieso? Ich habe es einfach nicht mehr, weil es ist zu ein grosser Aufwand für mich. Wirklich, dort habe ich hochladen müssen, dort habe ich hochladen müssen. Es ist einfach nicht mehr normal gewesen, man. Nein, zu überall hochladen müssen. Eingefügt habe ich müssen, eingefügt. Nein, es war einfach ein Stress für mich. Und ja, jetzt habe ich eigentlich nur noch Facebook, wenn ihr das vielleicht gesehen habt. Facebook habe ich jetzt einfach, wie sagen wir, das ist einfach, dass ich Facebook habe, nicht mal, also wie das sind nicht mehr dort drin. Ich habe jetzt einfach wieder mal etwas hergepostet, dass ich ein neues Projekt habe. Das habe ich wieder mal gepostet. Und sonst eigentlich, ja. Da ich dort auch nicht so viel mehr, gebe ich so. Oben dran im Kanalbild ist es dann verlinkt. Mein Facebook-Account, oder wenn ihr auch grad suchen wenn in Ding in Facebook. Es heisst Money Tutorials, das ist ja logisch wie mein Kanal. Und wir gehen jetzt schon zu der 30er Marke her. 30-minütig Marke, WTF, man. Oh ja, man, bald muss ich fahren. Go Essen und go lernen muss ich auch noch. Aber das hat auch einfach Zeit gehabt, für das noch zu mir bringen. Für das noch reinbringen. Das rede ich für den Scheiß. Ja, zum das noch reinklopfen. Sorry, dass ich ins Mikrofon gekommen bin. Das ist schon ein Unfall gewesen. Ja, du bist ein Unfall gewesen. Na, Spaß. Ja. Wunderschön. Machen wir das da rausnehmen. Dann wir da Eisen rein. Ein Überfluss, würde ich mal so sagen. Ein Überfluss. So. Das andere, wo ich keinen Platz habe, kann ich da rein. Und dann, ja, wäre es eigentlich keine schlechte Idee. Haben wir genug Eisen? Ich schaue kurz, ja, nicht schlecht, nicht schlecht. Ich gönne mir das jetzt echt einmal kurz. Staunen einfach, staunen einfach. Und dann kommen das. Das gönnen wir uns jetzt nicht. I don't know. Ja. Und dann werden wir auch sehen, es geht ein Stück schneller. Eine Stockschule. Nein, bin ich nicht gegen Schule, irgendwie nicht gegen Schule. Sieht geil aus da, Mann. Und schon. Einer. Der einholen holt er nicht mehr, aber ist gleich hure schnell. Ja, für etwas haben wir noch das da. Ein bisschen zum Sortieren. Das reinklüpfen. Marble, Marble. Haben wir uns kurz nochmal ein Ding. Spitzhacke. Ohne Stein ist ja logisch, oder? Ein Stein brauchen wir einfach im Inventar. Schön Stein vor dem Gesicht, man. So. Hätten wir das auch mal. Schon 5 und der ist 4. Wow, man, der geht ab, ey, der Speedre. Geil, geil, geil. Eben, eigentlich habe ich etwas machen. Und das ist es. Genau, ich habe wollen. Nein, das jetzt. Das da, irgendetwas da. Chest. Theoretisch könnte man so Copper machen, aber das würde viel mehr kosten. Also ich denke, wieso machen wir nicht einfach ein Ding an? So ein Copper Chest Upgrade. Mal schauen. Ob es so heißt. Genau da. Eine normale Chests to Copper Chest Upgrade. Genau, mal schauen, wie es geht. Oh, der nicht, du checkst das nicht. Da brauchen wir nochmals Holz. Das bringt sogar nicht. Ja, das ist nicht normal, oder schon? Doch, das ist normal. Boah, jetzt gibt's da viel Holz, Mann. Sequa, Kastanie, Wenge, Wood. Nein, ist nicht das Gleiche. Dann gehen wir nochmal Chests und dann schauen wir, wie die Tür so es ist da. Ich sage nichts mehr. Ja, voll, es lohnt sich irgendwie fast mehr, zum am Anfang einen Copper Chest machen. Ich mache doch das. Das ist fertig. Das auch. Das auch. Wunderschön. Ja, machen wir so eine Copper Chest. Wir probieren mal mit dem auch. So. Oh, Chest oder Upgrade? Nein, mal Chest. So. Voila. Und dann hätten wir unsere Copper Chest. Juhuhu. Baram. Und es hat mehr glatt drin, oder? Platz. Ja, mehr Platz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 44. Und da in der Doppel ist jetzt 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Boah, das ist ja ur viel Platz eigentlich schon easy. Dann hätten wir noch mal auch so eine Kiste mal. Nice. Das ziehen wir kurz da. Ja, dann würde ich fast so sagen, mal kurz da her. Da sieht nicht kurz, wahrscheinlich. Oh, du Scheiße. Ja, easy. Dann würde ich sagen, ist jetzt 32 Minuten Folge gewesen. Hat Fun gemacht wie nichts. Und dann würde ich sagen, ich hoffe, es hat euch gefallen. Gebt mir noch ein Like, wenn es euch gefallen hat. Ciao Leute, Peace. Haut rein, Peace.